Hallo alle zusammen, hier ist der langärmliche Pulli von Kufendi und wenn man sich das Ganze anguckt, in diesem Schwarz mit diesen Riffeln, man sieht es hier leicht, ist der angenehm warm und auch weich. Wenn man sich das hier einmal anguckt, ich bin 1,85 groß, wiege 75 Kilo und habe hier die Größe L genommen und die passt ziemlich gut. Die Ärmel sind fast ein bisschen zu lang, wie man hier sieht, aber im Winter ist es gar nicht so schlecht, wenn diese Ärmel, man sieht es hier so ein bisschen übers Handgelenk noch mit rüber geht. Das wärmt das Ganze und gerade wenn man draußen ist, vielleicht sogar mit Handschuhen, passt das ideal. Wir haben keine Taschen hier an der Seite, dafür haben wir hier noch einen Reißverschluss, den man leicht noch zumachen kann, der den Hals dann hier schön bedeckt. Das heißt, wenn es wirklich sehr kalt werden sollte, bräuchte man nicht mal unbedingt einen Schal.